mondstein von hermione von preuschen völker kamen und starben könige siegten verdarben welkten wie blumen dahin der urwald hat sie begraben wir wollen nun wieder haben was längst von innen ging aus tiefen säulen steigen zu tausenden und neigen sich still zum mondstein hin und wenn in vollmondnächten die strahlen rosen flechten über den grauen stein dann brechen sie ihr schweigen dann flüstern sie und zeigen nach einem leuchtenden schein den tausende von jahren nicht konnten fassen erfahren den leuchtenden wunderstein der menschen lehrt glücklich sein